Es hat in der ersten Nacht funktioniert und ich habe gut geschlafen. Und ich habe keinen Mucks von ihm gehört. Guggies ist das einzige Anti-Schnarchgerät, was erfunden wurde, um Schnarchen an der Ursache zu bekämpfen. Es verhindert, dass weiches Gewebe in deinen Hals fällt und die Atemwege blockiert. Guggies macht es somit für dich physisch unmöglich zu schnarchen. Und ich muss sagen, seit ich es benutze, habe ich nie besser geschlafen und mein Schnarchen hat vollständig aufgehört. Was bedeutet, dass ich tagsüber viel mehr Energie und Fokus habe und mein Partner ist super froh, dass ich es benutze.